Hören Teil 1 Sie hören fünf kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 1 bis 5 die richtige Lösung A, B oder C. Lies jetzt Aufgabe 1. Karina ist am Telefon. Hallo Karina. Hallo. Zum Thema Musik möchte ich sagen, dass ich es nicht verstehe, wie jemand nur eine bestimmte Musik hören kann. Zum Beispiel nur Rock. Ich zum Beispiel höre sehr viel Musik. Funk, Pop, Rock und Hip-Hop. Wichtig ist, dass ich die Musik mag. In der Disco finde ich am besten, wenn mal Rock, mal Pop, mal Hip-Hop kommt. Karina ist am Telefon. Hallo Karina. Hallo. Zum Thema Musik möchte ich sagen, dass ich es nicht verstehe, wie jemand nur eine bestimmte Musik hören kann. Zum Beispiel nur Rock. Ich zum Beispiel höre sehr viel Musik. Funk, Pop, Rock und Hip-Hop. Wichtig ist, dass ich die Musik mag. In der Disco finde ich am besten, wenn mal Rock, mal Pop, mal Hip-Hop kommt. Lies jetzt Aufgabe 2. Viele halten mich für einen großen Hip-Hop-Fan. Ich meine, okay, ich kaufe mir teure Hip-Hop-Sachen und Skater-Schuhe. Aber eigentlich bin ich gar kein Hip-Hop-Fan. Ich stehe nur total auf diese Mode. T-Shirts, Hosen und auch die Schuhe. Alles ist weit und bequem. Und eins ist klar, ich trage diese Kleidung nicht, damit ich den anderen gefalle. Ich trage sie, weil ich mich gut darin fühle. Viele halten mich für einen großen Hip-Hop-Fan. Ich meine, okay, ich kaufe mir teure Hip-Hop-Sachen und Skater-Schuhe. Aber eigentlich bin ich gar kein Hip-Hop-Fan. Ich stehe nur total auf diese Mode. T-Shirts, Hosen und auch die Schuhe. Alles ist weit und bequem. Und eins ist klar, ich trage diese Kleidung nicht, damit ich den anderen gefalle. Ich trage sie, weil ich mich gut darin fühle. Lies jetzt Aufgabe 3. Die Stadt Bremen organisiert im August Sprachreisen für Schülerinnen und Schüler schon ab 14 Jahren. Wenn du interessiert bist, kannst du zwischen 8 Uhr und 12.30 Uhr im Rathaus unter der Nummer 030 25 25 25 anrufen. Dann bekommen deine Eltern mit der Post oder per E-Mail genauere Informationen zugeschickt. Die Stadt Bremen organisiert im August Sprachreisen für Schülerinnen und Schüler schon ab 14 Jahren. Wenn du interessiert bist, kannst du zwischen 8 Uhr und 12.30 Uhr im Rathaus unter der Nummer 030 25 25 25 anrufen. Dann bekommen deine Eltern mit der Post oder per E-Mail genauere Informationen zugeschickt. Lies jetzt Aufgabe 4. Hallo Onkel Jakob. Danke für das tolle Geschenk. Genau diese Fahrradtasche wollte ich haben. In die passen endlich alle meine Schulbücher und ich kann sie ohne Probleme in die Schule mitnehmen. Die ist viel besser als mein alter Schulrucksack. Ich rufe dich bald wieder an. Danke nochmals. Tschüss! Hallo, Onkel Jakob. Danke für das tolle Geschenk. Genau diese Fahrradtasche wollte ich haben. In die passen endlich alle meine Schulbücher. Und ich kann sie ohne Probleme in die Schule mitnehmen. Die ist viel besser als mein alter Schulrucksack. Ich rufe dich bald wieder an. Danke nochmals. Tschüss. Lies jetzt Aufgabe 5. Achtung. Alle Schülerinnen und Schüler der Klassen 10 bis 13, die einen Ferienjob suchen, gehen bitte in die Bibliothek. Dort informiert euch Herr Schmidt über das Projekt Ferienjobs. Bitte kommt pünktlich und bringt was zum Schreiben mit. Ende der Durchsage. Achtung. Alle Schülerinnen und Schüler der Klassen zehn bis dreizehn, die einen Ferienjob suchen, gehen bitte in die Bibliothek. Dort informiert euch Herr Schmidt über das Projekt Ferienjobs. Bitte kommt pünktlich und bringt was zum Schreiben mit. Ende der Durchsage. Ende Teil 1 Teil 2 Sie hören ein Gespräch. Sie hören den Text einmal. Was erzählen die Frau und der Mann über ihre Freunde? Wählen Sie für die Aufgabe 6 bis 10 ein passendes Bild aus A bis I. Wählen Sie jeden Buchstaben nur einmal. Sehen Sie sich jetzt die Bilder an. Sie hören jetzt das Beispiel. Hallo Mario, lange nicht mehr gesehen. Wie geht es dir? Gut. Ich hatte in letzter Zeit auch viel zu tun. Habe mein Studium abgeschlossen und viele Bewerbungen geschrieben. Und seit August arbeite ich in einer Schule. Glückwunsch. Sie hören jetzt den Text. Sag mal, hast du wieder was von Thomas gehört? Ist er zurück aus Mexiko? Nein, er arbeitet jetzt dort in einem Hotel als Reiseführer. Er hat sein Hobby zum Beruf gemacht. Wow, dann sehen wir ihn wohl nicht mehr so schnell wieder. Und Elena, ist sie noch Journalistin für die Zeitung? Sie hat gekündigt, denn Elena schreibt jetzt ein eigenes Buch und braucht dafür viel Zeit. Sie hat doch früher immer auf der alten Schreibmaschine ihrer Mutter geschrieben. <laughs> Dann wird sie ja vielleicht bald berühmt. Wie Lukas. Hab ihn letztens im Fernsehen gesehen. Das kann ich auch noch nicht glauben, dass er es als Schauspieler ins Fernsehen geschafft hat. Äh, ich fahre morgen zu Elif. Ich helfe ihr mit den Speisekarten. Sie eröffnet bald ihr eigenes Café in Kreuzberg. Da muss ich Elif dort unbedingt besuchen und mir den Laden anschauen. Da hat es bestimmt geholfen, dass sie früher bei der Bank gearbeitet hat. Ja, sehr. Und Nika backt für den Laden den Kuchen. Hört sie dann bei der Bäckerei auf? Sie arbeitet weiter in der Bäckerei und backt den Kuchen für Elis Café. Aufregend, wie schnell sich alles ändert. Teil 2. Hören Teil 3. Sie hören fünf kurze Gespräche. Sie hören jeden Text einmal. Wählen Sie für die Aufgaben 11 bis 15 die richtige Lösung A, B oder C. Lesen Sie jetzt Aufgabe 11. Guten Tag, ich hätte gern ein Kilo Äpfel und fünf Bananen. Haben Sie noch einen Wunsch? Wir haben Birnen. Das Kilo wie auch die Äpfel nur für 1,50 Euro. Gut, dann auch noch ein Kilo Birnen. Das ist alles. Die Äpfel, die Bananen und die Birnen. Das macht zusammen 4,90 Euro. Oh, ich sehe gerade, ich habe nur 3 Euro dabei. Wie teuer sind die Bananen? 2 Euro. Dann geben Sie mir nur die Äpfel und die Birnen. Lesen Sie jetzt Aufgabe 12. Guten Tag, haben Sie schon gewählt? Mm, was können Sie empfehlen? Haben Sie frischen Fisch? Nein, heute leider nicht. Aber wir haben eine sehr gute Fischsuppe. Und vielleicht einen Salat? Mm, die Fischsuppe nehme ich gern, aber bitte keinen Salat. Und zu trinken? Lesen Sie jetzt Aufgabe 13. Sag mal, Eva, was machst du heute Abend? Wollen wir einen Film sehen? Nein, ich muss arbeiten. Ich muss für die Prüfung lernen. Und wollen wir später etwas trinken gehen? Es gibt hier an der Ecke ein neues Café. Nein, tut mir leid. Lieber am Sonntag. Dann habe ich Zeit. Lesen Sie jetzt Aufgabe 14. Julia, ich gehe schnell einkaufen. Was möchtest du zum Frühstück? Frische Brötchen. Soll ich auch Eier und Käse kaufen? Nein, Käse mag ich nicht. Und Eier haben wir noch im Kühlschrank. Aber vielleicht kannst du etwas Wurst einkaufen. Das wäre super. Gut, dann gehe ich zum Supermarkt. Lesen Sie jetzt Aufgabe 15. Welche Fächer magst du am liebsten, Lena? Englisch macht mir sehr viel Spaß. Leider ist unsere Lehrerin nicht so nett. Sie gibt sehr viele Hausaufgaben. Was ich wirklich gerne habe, ist Musik. Die Lehrerin ist nett, und ich spiele auch gern zu Hause Gitarre. Und Kunst? Du hast doch letzten Monat ein so tolles Bild gemalt. Ja, aber ich habe eine schlechte Note bekommen. Und ich finde den Unterricht langweilig. Ende hören Teil 3. Hören Teil 4. Sie hören ein Interview. Sie hören den Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 16 bis 20 Ja oder Nein. Lesen Sie jetzt die Aufgaben. Sie hören jetzt das Beispiel. Katja, gratulation. Du hast gewonnen. Du bist jetzt die beste Tennisspielerin in Heidelberg. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Katja, Gratulation! Du hast gewonnen. Du bist jetzt die beste Tennisspielerin in Heidelberg. Sie hören jetzt den Text. Erzähl mal, wie hat das angefangen? Meine Mutter spielt schon lange Tennis und ich bin immer mit ihr zum Platz und wollte mitspielen und so mit fünf habe ich dann einen Tennislehrer bekommen. Und spielst du auch in der Schule Tennis? Nee, in der Schule spielen sie Volleyball. Aber da mache ich nicht mit. Ich spiele Tennis beim TV Heidelberg Süd. Viermal pro Woche, zwei Stunden lang. Außerdem laufe ich zweimal pro Woche fünf Kilometer. Und das reicht dann auch. Okay, verstehe. Wie sieht dein ganz normaler Tag so aus? Ähm, ich stehe morgens um sechs auf. Frühstücke dann mit viel Obst. Gehe zur Schule. Esse mit Freunden zu Mittag. Und dann spiele ich Tennis. Außer Mittwochs. Und nach dem Tennis? Nach dem Training holt mich meine Mama ab. Und wir essen alle zusammen. Nach dem Essen mache ich dann nicht mehr viel. Thema Essen. Darfst du denn alles essen? Pizza, Pommes, Eis? Ich versuche mich natürlich gesund zu ernähren, aber manchmal gehe ich schon mit Freunden eine Pizza essen und auch mal ein Eis. Es ist alles erlaubt, nur nicht zu viel. Was machst du denn mit Freunden? Ach, in der Woche habe ich ja nicht so viel Zeit, aber am Wochenende gehe ich mit Freunden ins Kino, oder wir sind bei mir zu Hause und hören alle zusammen Musik. Und wenn das Wetter schön ist, gehen wir raus zum Inlineskaten. Sie hören den Text noch einmal. Erzähl mal, wie hat das angefangen? Meine Mutter spielt schon lange Tennis und ich bin immer mit ihr zum Platz und wollte mitspielen und so mit fünf habe ich dann einen Tennislehrer bekommen. Und spielst du auch in der Schule Tennis? Nee, in der Schule spielen sie Volleyball, aber da mache ich nicht mit. Ich spiele Tennis beim TV Heidelberg Süd, viermal pro Woche, zwei Stunden lang. Außerdem laufe ich zweimal pro Woche fünf Kilometer. Und das reicht dann auch. Okay, verstehe. Wie sieht dein ganz normaler Tag so aus? Ähm, ich stehe morgens um sechs auf, frühstücke dann mit viel Obst, gehe zur Schule, esse mit Freunden zu Mittag, und dann spiele ich Tennis, außer Mittwochs. Und nach dem Tennis? Nach dem Training holt mich meine Mama ab, und wir essen alle zusammen. Nach dem Essen mache ich dann nicht mehr viel. Thema Essen. Darfst du denn alles essen? Pizza, Pommes, Eis? Ich versuche mich natürlich gesund zu ernähren, aber manchmal gehe ich schon mit Freunden eine Pizza essen und auch mal ein Eis. Es ist alles erlaubt, nur nicht zu viel. Was machst du denn mit Freunden? Ach, in der Woche habe ich ja nicht so viel Zeit, aber am Wochenende gehe ich mit Freunden ins Kino, oder wir sind bei mir zu Hause und hören alle zusammen Musik. Und wenn das Wetter schön ist, gehen wir raus zum Inlineskaten. Ende Teil 4